السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज अल्लाह ताला के फजल से जमात अहमदिया हॉलैंड का जलसा सालाना शुरू हो रहा है। अल्लाह ताला Wir beginnen mit der Übersetzung der Freitagsansprache von Hazur Aqdas. Hazur sagt, heute beginnt das Jalsa Salana von Holland und Allah hat es mir ermöglicht, dass ich heute an diesem Jalsa teilnehmen kann. Das Programm sollte eigentlich nächste Woche stattfinden, allerdings aufgrund von Hazurs Wunsch und als mein Programm eingesehen wurde, hat die Jamaat Holland das Programm um eine Woche nach vorne verlegt. Und dieses Programm wurde sehr kurzfristig so angesetzt. Natürlich ist Holland eine kleine Jamaat. Die Jamaat ist eine kleine und viele Dinge sind auch schwierig in der Planung. Aber nichtsdestotrotz wurde die Veränderung in dem Programm sehr einfach und sehr schnell, sehr zügig vollzogen. Es gab zuerst ein Problem mit dem Ort. Der Platz hier ist relativ eng und der Platz, der vorher ausgesucht worden war, der war nicht verfügbar. Aber Alhamdulillah, Gott sei Dank, haben wir einen guten Platz gefunden. Natürlich gab es Schwierigkeiten. Es kann auch gewesen sein, dass auch noch Schwierigkeiten deswegen auftreten während der Jalsa, wo sie durch irgendwelche Schwierigkeiten hindurchgehen müssen. Versuchen Sie, diese Schwierigkeiten doch auf sich zu nehmen. Natürlich ist meine Hoffnung, dass die Mitarbeiter natürlich versuchen werden, ihr Bestmögliches zu tun, um ein gutes Jalsa umzusetzen. Aber in der ganzen Welt, ob es kleine oder große Jamaats sind, um all den Verantwortungen gerecht zu werden, sind die Teams von Zuständigen bereits ausgewählt, die mit voller Herzensstärke und mit Freude ihren Dienst den Gästen zur Verfügung stellen. Und besonders die
Gäste des verheißenen Messias, wassalam, die Gäste sind, die ihn zu sich rufen, die Leute zu ihm rufen. Die werden ohne ihre eigenen Interessen nach vorne zu rücken, so arbeiten, und möge Allah all die Verantwortlichen auch in Zukunft dazu befähigen, dass sie ihnen weiterhin die Möglichkeit einräumen, bestmöglich zu arbeiten. Und wenn es zu Schwächen gekommen ist, dann soll er sie bitte diese Schwächen überdecken. Und auch die Verantwortlichen, die in der Jalsa mitarbeiten und die Gäste, sie sollen bitte nicht zu sehr auf die Schwächen achten, sondern den eigentlichen Ziel und Zweck dieser Jalsa erkennen. Und dieses Ziel hat der verheißene Messias selbst allen erklärt. Und das ist das Ziel des Bayat. Nachdem wir Bayat gemacht haben, sind die weltlichen Belange führen die weltlichen Belange meist dazu, dass wir von dem eigentlichen Weg abkommen. Und Allah hat die Menschen, die in ihrem Herzen einen Glauben in sich hegen, soweit der hat sie darüber in Kenntnis gesetzt, dass Nasaya, also Zurechtweisungen, die Menschen so weit verbessern, dass sie verantwortlich handeln können. Diese Jalsa Salanas finden überall in der Welt statt. Und die finden statt, damit in Kenntnis gesetzt werden kann, damit die Menschen darüber informiert werden können, dass die Menschen über das eigene Ahad wieder nachdenken, über ihre Verantwortung nachdenken. Wenn sie aufgrund der weltlichen Zuständigkeiten und Verantwortungen Schwierigkeiten ausgesetzt waren, dann sollen sie bitte jetzt diese Schwierigkeiten überwinden. Und wenn sie diese Reden hören, sollen diese Menschen oder sollt ihr mehr und mehr auf eure Religiosität achten und setzt euch zusammen und nimmt die gegenseitigen guten Taten auf und nehmt Abstand von den Schlechtigkeiten und schlechten Taten. Berücksichtigen Sie bitte, dass Sie während der Jalsa nicht auch über private Dinge sprechen, sondern das ganze Programm, egal wie lang es ist, es hören, aufmerksam hören und auch nach den Sitzungen möglichst lange und viel über Duas, über Zikr Ilahi, über das Gedenken Allahs verbringen. Berücksichtigen Sie oder legen Sie Wert darauf, dass Sie diese 3 Tage in einer Form von Spiritualität verbringen, dass Sie Ihr Bayat erfüllen können, damit unser Iman, also unser Glaube und die Standfestigkeit im Glauben weiter zunimmt und wir in der Gottesfurcht weiter emporsteigen, und um dieses Ziel besser zu erreichen. Die Aussage von Hazrat Masih Maud, dem verheißenen Messias, uns vor Augen führen, dass die Rechtgeleiteten Eintretenden in dieses Bayat-Bündnis genau deswegen hierher kommen, damit die Liebe zur Welt erkaltet und die Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und dem allmächtigen Allah, dem Gott, dem Allmächtigen, aufblüht und stärker wird. Und damit für diese Menschen die Reise in das Jenseits nichts Unnatürliches oder Fremdes bleibt. Und dieses Jalsa sollte eine Möglichkeit sein, genau das für uns zu erzielen.
Und wenn wir den Glauben über die Religion stellen, dann muss dieses Jalsa dazu führen, dass die Liebe zu Allah und zu seinem Propheten nur dann überwinden und überlegen sein kann, wenn wir erkennen, was möchte denn Allah von uns, was möchte unser Prophet von uns. Es ist nicht nur, dass wir wissen, was Allah oder was sein Prophet von uns möchten, sondern wir müssen berücksichtigen und wir müssen uns das vor Augen führen, dass wir auch das umsetzen müssen. Und es ist notwendig, kontinuierlich und unabdingbar, ohne Pause, diese Bemühungen aufrechtzuerhalten. Und wenn wir diese Bemühungen aufbauen und aufrechterhalten, nur dann wird uns die Reise in das Jenseits nicht fremd oder etwas unnatürlich oder auch ungläubig bleiben. Diejenigen sind die Glücklichen, die in der Liebe und in der Aufopferung zu Allah diese Welt verlassen, denn das ist was ganz Normales, dass die Menschen von dieser Welt wieder gehen. Und es ist der Glaube, der in uns aufgebaut wird, indem wir fest daran glauben, nur Gutes zu tun und Schlechtigkeiten abzulegen, wenn wir auch uns vor Augen führen, dass wir eines Tages vor Allah stehen werden und dass er uns danach fragen wird, was wir tun. Dass wir dafür die Verantwortung übernehmen müssen. Im Koran heißt es, Ja ayyuhallazina amanu, und am Ende dann Wattaqullah khabirullah wa inna ilayhi ta'lamun. O ihr Menschen, habt Gottesfurcht, und es soll so sein, dass jedes Leben darauf achtet, was macht er für morgen, für den nächsten Tag, was hat er dafür vorausgeschickt, und habt Gottesfurcht. Und Allah ist wohl darüber informiert, was ihr tut. Daher hat Allah ganz offen in diesem Vers erklärt, dass euer Glaube nur dann vollständig und vollkommen sein wird, wenn ihr euch vollständig dem Willen Allahs unterwerft und nur für ihn lebt und gottesfürchtig seid. Und diese Gottesfurcht, die kann ein rechtgeleiteter Mensch nur dann aufbauen, wenn er weiß und wenn er sich vor Augen führt, was hat er denn für das nächste Leben, das Leben nach dem Tod, jetzt schon vorausgeschickt. Für diese Welt bemüht sich der Mensch sehr viel. Er sucht Arbeit, er versucht in Handel oder versucht sich im Handel von Gütern, er möchte seine Kinder bestmöglich ausbilden und denkt immer nur darüber nach, wie er das bestmöglich schafft. Und für all diese weltlichen, materiellen Dinge bemüht der Mensch sich. Für diese weltlichen, materiellen Dinge, wenn ein Mensch dafür auch den Glauben in Allah hat und in gewisser Weise auch Dua dafür macht, das Gebet dafür verrichtet, dann entweder macht er selbst Dua oder gibt auch die Verantwortung auf andere. So sagt, ich erreiche jeden Tag sehr viele Briefe, die nur für materielle Dinge sind. Manche Leute beten nicht mal 5-mal am Tag, und wenn, dann sehr, sehr schnell, sie berühren nur ganz kurz den Boden, aber für Duas schreiben sie so ausführliche Briefe, die ausschließlich auf materielle Dinge ausgerichtet sind. Also sagt, ich habe gerade erklärt, dass der Mensch natürlich sehr viel tut für weltliche Belange und weltliche Dinge. Und es ist die Behauptung, oder es ist
das ist die Behauptung eines jeden Ahmadis, dass er den Messias, dass er den Imam dieser Zeit erkannt hat. Aber das Niveau dieser Gottesfurcht, dieser Taqwa, die erreicht er nicht, die für ihn eigentlich das Ziel gewesen sein müsste. Allah hat nicht gesagt, dass nach dem Ableben ihr darüber gefragt werdet, was ihr auf der materiellen Ebene erreicht habt, sondern Allah hat gesagt, seid gottesfürchtig und denkt darüber nach, was habt ihr dafür gemacht, für das Leben, das nach diesem Leben anfängt, nach dem Tod anfängt. Ein Leben, das immerwährend und unendlich letztlich ist. Diese Konten, dieses Eigentum, die Kinder, die Bekannten, die Verwandten, die werden alle hier bleiben. Allah wird darüber nichts fragen. Allah wird darüber fragen, dass für die rechtschaffenen Taten zu denen rechtschaffenen Taten ich dich aufgerufen habe, wie viele davon hast du umgesetzt? Und alle guten Taten, die wir umgesetzt haben, die wir allein mit der Absicht, Allah zu dienen, getan haben, und die Dinge, die wir gemacht haben, weil wir gottesfürchtig sind. Und soweit wir die Rechte und Pflichten den Menschen gegenüber und die Rechte und Pflichten Allah gegenüber erfüllt haben, nur die Menschen werden erfolgreich sein, die in diesen Fragen überlegen sind. Allah sagt, zu mir kommen nicht deine Taten, sondern deine Gottesfurcht. Das heißt, dass die Tätigkeiten, die ihr macht, oder mit der Absicht, Allahs Schöpfung zu dienen oder Allah zu dienen, wenn das auf Grundlage von Gottesfurcht ist, dann ist es diese Praxis, dann ist es diese Tat, die ihr für morgen vorausschickt. Das ist genau diese Wohltat, die Allah akzeptiert. Alles das, was ein Mensch tut, um Allahs Wohlgefallen zu erlangen und gottesfürchtig zu sein, die Gottesfurcht weiter aufzubauen, genau das erreicht ihn. Man kann Allah nicht betrügen. Allah ist über all unsere Absichten und all unsere Taten informiert. Er weiß, was unsere Taten sind und was unsere Absicht dahinter ist. Daher hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt, dass die Absicht letztlich zählt, wenn es um die Taten geht. Und nur der Mensch wird davon profitieren, der gottesfürchtig ist und Allahs Wohlgefallen erstreben möchte. Das Wichtigste zur Erfüllung der Pflicht gegenüber Allah, der Huququllah, ist das Gebet. Und die zweite wichtige, also nach der Gottesfurcht, wir wissen, die zweite Säule ist das Gebet im Koran. Es heißt im Koran, فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّ, Namaz, das Gebet ist etwas, ist so wie ist der Tod für die nicht die Pflicht erfüllen. Das sind die Menschen, die ohne Taqwa das Gebet verrichten, ohne Gottesfurcht das Gebet verrichten. Allah, der allwissend ist und auch das geheime Wissen hat, der alles Wissen ohnehin hat, er ist über alle auch geheime Dinge informiert, alle versteckten Dinge informiert, er kennt die Absichten. Er kennt auch die Situation und die Inbrünstigkeit, mit der ein Mensch das Gebet verrichtet. Er dreht diese Gebete um, die nicht mit Taqwa gefüllt sind. Daher ist es notwendig, dass wir mit großer Furcht und Gottesfurcht das Gebet verrichten. Denn Allah hat das Ziel und als Sinn des Lebens das Gebet genannt.
Und das, was der Sinn oder was das Ziel ist, dafür muss man sich am meisten anstrengen. Und im Koran heißt es, ich habe Menschen und Djinn nur für die Huldigung Gottes, also für Huldigung von ihm selbst erschaffen. Also sagt, so wie ich erklärt habe, sind die Menschen, die materiell ausgerichtet sind, sehr lange und sehr intensiv darum bestrebt, sich anzustrengen. Die übernehmen alle Verantwortungen auf, die machen so weit, dass sie sogar ihre Gesundheit aufs Spiel setzen. Und wenn man materielle Dinge verliert, kriegen manche Menschen von denen auch einen Herzinfarkt oder haben gesundheitliche Schwierigkeiten. Manche werden so depressiv, dass sie bis zum Ende des Lebens nicht mehr normal denken können. Nur für das Materielle passiert all dies. Wenn Sie allerdings berücksichtigen, ein aktives Leben bis 60 oder 70 Jahren. Das Leben danach ist nicht mehr aktiv. Und allgemein ist es so, dass man dann auf der Verantwortung der Kinder oder anderer Menschen fällt. Und Sie kennen das in diesen Ländern, nicht mal die Kinder passen auf die Älteren auf. Und ab und zu gehen die Kinder dahin und denken, sie hätten was sehr Großartiges gemacht. Und man landet am Ende im Altersheim. Und genau in dem Alter, wenn die Menschen einen festen Glauben auf Allah haben und auf Allah vertrauen, denken sie auch über Allah nach. Manche denken auch darüber nach, was das Leben nach dem Tod sein wird. Sie beten regelmäßig, aber ein wahrer Mu'min, ein wahrer rechtgeleiteter Mensch, ist derjenige, der lange bevor er dieses Leben oder bevor er diesen Zeitabschnitt des Lebens erreicht hat, sich darum bemüht hat und dass er den wahren Sinn und das wahre Ziel des Lebens erreichen kann. Dass er von der Farbträchtigkeit und farbenfrohen Welt, der materiellen Welt, mehr und mehr Abstand gewonnen hat, dass sie ihn nicht von seinen Gebeten abhalten. Allahs Wohlgefallen zeigt sich auf Ahmadi-Haushalten so, dass wenn auch eine Person zu Hause, zum Beispiel entweder der Mann oder die Frau, nicht regelmäßig beten, der andere darauf hinweist. Also sagt, manche Leute schreiben mir, bitte beten Sie für meinen Mann oder bitte beten Sie für meine Frau, die haben nicht diese Regelmäßigkeit und Kontinuität im Gebet. Also sagt, meistens sind es die Frauen, die das bemängeln. Natürlich ist das auch eine große also sagt, es ist herausragend, dass es die Frauen sind, die das bemängeln, denn die erziehen die nächste Generation. Aber das muss trotzdem berücksichtigt werden und wir müssen darüber nachdenken, dass wenn der Mann, der Qawam, der Verantwortliche zu Hause gemacht worden ist von Allah, wenn er rückfällig oder wenn er nicht so aufrichtig ist bei der Kontinuität seines Gebets. Es ist seine Verantwortung, das Vorbild für zu Hause zu sein. Und wenn er dieses Ziel nicht erreicht, das ist der Sinn und das ist das Ziel seines Lebens. Was sollen dann die Kinder machen? Und wenn die Jungs, seine Söhne dann erwachsen werden und der Vater nicht das Gebet verrichtet, fragen sie auch, warum sollen wir denn beten? Obwohl die Mutter sie darauf hinweist. Das Gebet ist das Zentrum des Glaubens. Und die Pflicht dazu sollte so umgesetzt werden, dass wenn das Namaz Center oder die Moschee zu weit entfernt ist, zu Hause, bei Jamaat in der Familie gebetet wird. Damit
mit der Segnung des Gebets die Häuser sich füllen. Die Männer sind ganz speziell auf Qiyam Namaz, also Qiyam Salat angewiesen. Das heißt, dass ohne Ausnahme und Ausnahme nur, wo es wirklich nicht anders geht, das Gebet in der Gruppe, also bei Jamaat, verrichtet wird. In der Jalsa finden viele Programme statt. Viele Menschen denken da auch über Tahajjud nach. Die Programme sind ja darauf abgezielt, die Spiritualität zu läutern und die Seele zu reinigen. Versuchen Sie, diese Regelmäßigkeit auch im normalen Leben zu finden. Nur dann können Sie zu denjenigen zählen, die Gottesfurcht hochhalten. Und diejenigen sein, die das Ziel dieser Jalsa erfüllen. Mit der Ankündigung der Jalsa Salana hat der verheißene Messias Islam auf die Erhöhung und die Gottes die daran teilnehmen, und sich in Balance und Reinheit und mehr darüber nachdenken, wie sie sich in religiöse Aktivität und dessen Verbreitung intensiver einmischen können. Im Koran wird danach gefragt, denkt darüber nach, was habt ihr für den morgigen Tag, das Leben nach dem Tod, vorausgeschickt? Und diese Situation entsteht nur, diese inbrünstige Bindung zu Allah entsteht nur, wenn Gottesfurcht da ist, wenn die Pflichten Allah gegenüber erfüllt werden, dann ist der Mensch auch bestrebt, die Pflichten den Menschen gegenüber zu erfüllen. Und der verheißene Messias hat erklärt, dass die gegenseitige Liebe und die Brüderlichkeit im Herzen geweckt wird. Es ist nicht nur die gegenseitige Liebe und Brüderlichkeit. Daraus soll auch ein positiver Effekt für die Gesellschaft hervorgehen. Die Demut und Reinheit und die Berücksichtigung der Interessen anderer soll so weit nach vorne treten, dass die Menschen erkennen, dass das Ahmadis sind. Also jemand ein Vorbild in der Erfüllung der Huququllah, der Pflichten gegenüber Allah und den Pflichten gegenüber den Menschen sehen möchte, dann soll er die Ahmadis sich anschauen. Und der verheißene Messias schreibt, dass, wenn es darum geht, den Glauben zu verbreiten, sollen die Menschen auch Geld spenden dafür oder unterstützen bei dem Bau von Moscheen mitwirken oder auch Tabligh machen. Und wenn jeder Ahmadi seine Zeit dafür opfert und in die Jalsa kommt und hier verschiedene Reden hört oder die Reden, die hier gehalten werden, die hört und die Ziele, die darin genannt werden, erkennt, die müssen ein Teil unseres Lebens werden. Jeder Ahmadi, der in der Jalsa kommt, soll der Gesellschaft erfüllen. Wenn es Streitigkeiten gibt, Segnungen der Jalsa und entfernen sie aus ihrem. Also sagt, man kann dieses Ziel der Jalsa nur dann erreichen, wenn wir alle uns darum bemühen und ein Eid ableisten, von Schlechtigkeiten Abstand erkennen nicht mal die Existenz Gottes und sind atheistisch. Und um das zu erreichen werden alle, um die materiellen Dinge zu
verbessern und so. Das ist sehr schwer geworden, denn die Gottlosigkeit erweitert sich letztlich. Daher sehr wichtig, bei seinem Glauben zu lernen, dass die Welt werden davon eingenommen. Und die Menschen, die neu hierher kommen, die werden davon angezogen. Die Menschen, die neu dazukommen, oder wenn die Menschen einen gewissen gewisse Komplexe hegen, dass vielleicht deren Entwicklung darin besteht, den Menschen der Mehrheit in dieser Gesellschaft zu folgen. Und dass wir diese Welt über den Glauben stellen. Aber darin steckt kein Erfolg. Es ist eine reine Vernichtung. Im Koran heißt es, seid gottesfürchtig, o ihr verständigen und vernünftigen Menschen, damit ihr erlöst werdet. Und in dieser Situation, der Mensch wird dort in diesem Vers von Allah als erfolgreich erachtet, der gottesfürchtig ist. Und ein verständiger und vernünftiger Mensch ist der temporäre oder kurzzeitige Wünsche nach hinten stellt und das Leben, das immerwährend ist, nach vorne rückt und es nicht dazu bringt, dass er sein Leben nach dem Tod sich vermasselt. Die Menschen, die dieses Leben im Diesseits als alles erachten, die vernichten ihr Leben für immer. Und derjenige, der das immerwährende Leben sich erschwert hat, der kann nicht als vernünftiger Mensch betrachtet werden. Denn einer, der etwas Kleines gegenüber einem großen, er ist nicht vernünftig, er handelt nicht vernünftig. Also sagt, ein richtiger Mu'min, ein rechtgeleiteter Mensch, muss das zum Ziel seines Lebens erklären. Und wie kann dieses Ziel erreicht werden? Im Koran ein Vers, dieses Buch, also der Koran ist ein Buch, das wir entsandt haben. Das ist ein gesegnetes Buch. Folgt dem und seid gottesfürchtig damit, euch gegenüber Barmherzigkeit und Milde gezeigt werden kann. Das heißt, wenn wir die Barmherzigkeit Allahs und die Gnade Allahs über uns niederregnen sehen wollen, dann müssen wir dem Folge leisten. Und dieses Folgeleisten zeigt, dass wir gottesfürchtig sind. Und als Ziel dessen wird Allah weiterhin seine Gnade über uns streuen. Denn in dem Wort Mubarakan, also Barakat heißt, dass all die guten Dinge, nicht nur die man von Allah bekommt, sondern in jedem Moment, dass sie sich noch weiter verbessern und intensivieren. Das ist Allahs Wohlgefallen für uns und Allahs Möglichkeit für uns, die er uns zeigt. Und er sagt, wenn jemand uns eine gibt, gebe ich 10-fach, oder 700-fach. Derjenige, der gottesfürchtig handelt, sehen Sie doch selbst, welche Früchte er bekommt und wie einfach er sie sich vervielfältigt. Daher sollte jeder einzelne von uns darum bemüht sein, dass wir den Aufforderungen im Koran Folge leisten. Nur dann können wir zu denjenigen zählen, die gottesfürchtig sind. Der verheißene Messias erklärt über die Gottesfurcht an einer Stelle, dass der Mensch, dass die Schönheit, die spirituelle Schönheit
des Menschen darin liegt, auch auf den dünnsten Fäden Pfad der Gottesfurcht zu suchen. Natürlich ist es Allahs Verantwortung, dass wir von Kopf bis Fuß alle unsere Glieder, also insbesondere Augen, Ohren und Hände und Füße und im Verstand, unseren Verstand und unser Herz in jeder Situation richtig nutzen und von falschen Dingen Abstand haltend nutzen, umsetzen. Das ist die Erfüllung der Verantwortung unseren Körpers gegenüber. Das ist die Erfüllung unseres Eids Allah gegenüber, dass wir in jedem Moment das umsetzen, dass jedes Körperteil nur das macht, wofür es geschaffen wurde. Allah hat uns die Hand gegeben für gute Dinge. Die Füße sollen uns dorthin führen, wo Gutes passiert. Im Hadith heißt es, jeder Schritt in Richtung der Moschee wird belohnt. Das heißt, jeder Schritt, den Sie dafür leisten, Richtung Moschee zu gehen, das erfüllt eure Pflicht Allah gegenüber. Und all die versteckten Fähigkeiten in einem Menschen zu suchen und auch so weit auszubauen, dass man sie nutzen kann und von dem Satan Abstand zu gewinnen, wenn er einen versucht, vom wahren Weg abzuführen. Und demgegenüber auch die Rechte den Menschen gegenüber zu erfüllen. Die sollen auch in den Vordergrund gerückt werden. Und der falsche Messias sagt, dass die spirituelle Schönheit des Menschen damit verbunden ist. Und im Koran wird das Wort Labasut Taqwa, das ist das Gewand durch die Gottesfurcht genannt. Das heißt, Taqwa ist das, was man, wenn man all die Leihgaben Allahs erkennt, die richtig auch einsetzt. Dass der Mensch sowohl für Hukukullah, für die Pflichten Allah gegenüber und den Hukukul Abad, den Pflichten Menschen gegenüber, auch auf den einfachsten, kleinsten auf der alltäglichen Ebene erfüllt. Alle Verantwortungen, jeden Eid, den wir ablegen, den müssen wir auch erfüllen. Mit Rechtschaffenheit erfüllen. Wenn einer noch Student ist oder Schüler ist, soll er seine Arbeit pflichtgemäß und entsprechend seiner Fähigkeiten bestmöglich machen, dann leistet er auch eine Form der Gottesfurcht. Anstatt nur von großen Dingen, Lüge, Unzucht, falschem Reden hinter dem Rücken eines anderen, davon soll er Abstand gewinnen. Das sind große Dinge, von denen man ganz klar, und sehr viele Leute schaffen es auch, davon Abstand zu gewinnen, aber Geiz, Hochmut, eine gewisse Form von zeigen, dass man besser ist als die anderen, das sind diejenigen, von denen man Abstand gewinnen muss und auch die moralischen Grenzen einhält, die auch relativ klein sind. Also erklärt, was ist das Gute, was man tut? Dass man den Menschen gegenüber Milde und Freundlichkeit zeigt, dass der Mensch Allah gegenüber wahrhaftig ist und kontinuierlich nach ihm sucht, auch für die Erfüllung der Pflichten der Religion gegenüber, soll er tun, was
dass andere es auch sehen und ihn dafür loben. Und die Menschen, die das umsetzen können, die Menschen, die das in sich verinnerlicht haben, das sind die, die Rechtgeleiteten sind. Wenn einer eine Eigenschaft hat und ein anderer eine andere Eigenschaft hat, dann sind das nicht Muttaqi, dann sind das nicht rechtgeleitete Menschen. Wenn es eine, zwei oder drei Eigenschaften oder Charakterzüge davon sind, die in einem Menschen zu finden sind und ein paar andere in einem anderen, dann sind das keine rechtgeleiteten Menschen. Die sinnlosen, unnützen und auch den Geist verletzenden oder schwächenden Dinge, nicht nur davon soll man Abstand gewinnen, sondern sich auch darum bemühen, alle Glaubensinhalte oder alle Inhalte umzusetzen. Und genau für die Menschen heißt es, La khawfun alayhim la yahzanun. Das heißt, dass sie danach, dass Allah anschließend für die Menschen der Tröstende ist und diese Menschen keine Angst mehr vor irgendwas haben müssen. Allah ist dann mit denen. So wie Allah erklärt im Hadith, Allah ist so wie deren Hand oder deren Auge, mit dem sie sehen, oder deren Ohren, mit dem sie hören, oder deren Füße, mit denen sie laufen. Oder in einem anderen Hadith heißt es, dass derjenige, der meinen Wali, meinen Entsandten ablehnt, der soll sich bereit machen, dass ich gegen ihn kämpfen werde, sagt Allah. Und wenn einer sich gegen seinen Entsandten stellt, heißt es in einem anderen Hadith, dann stellt sich Allah so wie eine Löwin, die ihre Kinder schützen möchte. Und im ersten Abschnitt, das heute vorgetragen wurde, sagt Huzur, hat der verheißene Messias uns darauf hingewiesen, dass wir auf die Programme, auf die Schemes in der Religion, dass wir darauf achten und die nach vorne bringen. Tabligh und dafür die Zeit oder dafür überhaupt etwas zu opfern und die Opferbereitschaft zu zeigen. Eine Mehrheit von ihnen sind diejenigen, die hierher gekommen sind aus Pakistan, weil sie dort ihrem Grundrecht beraubt sind, die Religion zu verbreiten. Es geht sogar so weit, dass es nicht erlaubt ist, dort die Religion auszuüben. Öffentlich darf dort das Gebet nicht verrichtet werden. Das Kalima, das Glaubensbekenntnis darf dort nicht geschrieben werden. Tagtäglich kommen Verantwortliche von der Polizei auf dem Aufruf von Maulvis in die Moscheen, um das Kalima abzunehmen. Inzwischen haben die sogar schon in den größeren Städten auf die Moscheen ihre Augen geworfen, dass dort auch das passiert. Und die Mehrheit von ihnen ist hierher gekommen, weil dort all dieses nicht möglich ist. In den letzten Tagen sind auch viele pakistanische Familien aus Irland hierher gekommen. Die pakistanischen Familien, die dort durch UNO akzeptiert, deren Asylgesuch durch die UNO akzeptiert wurde, sie wurden hierher geschickt. Die hatten bereits in Pakistan viele Schwierigkeiten gehabt. Manche hatten auch Schwierigkeiten mit der Atmosphäre dort. Und nun sind sie hier und sind frei. Daher ist es notwendig, dass die Ahmadis, die außerhalb von Pakistan leben, für die pakistanischen Brüder beten, dass Allah deren Tage schnell verändert, dass sie Glaubensfreiheit bekommen. Und die zweite, sehr große Verantwortung für die Ahmadis außerhalb Pakistans ist es, so wie der verheißene Messias es uns erklärt hat, dass wir für die religiösen Aktivitäten uns unsere Zeit opfern und nach vorne treten. Holland ist ein kleines Land und ein Politiker hat versucht, hier das Bild des Islams schlecht zu machen. Wenn Ahmadis hier mit Kontinuität und mit Aufrichtigkeit
über den Islam aufklären könnten und informiert hätten, dann wäre es sehr einfach gewesen, die großen oder die Vorzüge des Islam den Menschen hier näher zu bringen. Ein großes Ziel darin besteht darin, dass wir den Glauben verbreiten, den der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu uns gebracht hat, und der Glaube, die Botschaft Allahs, die im Koran heute zusammengefasst ist. Es ist unsere Aufgabe, diese heute weltweit umzusetzen und diese Botschaft an alle Menschen zu bringen. Viele Ahmadis sind hier ansässig. Daher ist es notwendig, die Programme und die Schemes für Tabligh in diesen Völkern, in diesen Staaten zu intensivieren. Wenn wir als Abgesandte des verheißenen Messias und als langer Arm des Khilafats die Tabligh-Arbeit nach vorne bringen und überall dort, wo wir es gemacht haben, wo dadurch die Information über die Jamaat an viele Menschen kommt, da sind rechtschaffene Menschen aufmerksam geworden auf die Jamaat. In der ganzen christlichen Welt, auch in der muslimischen Welt, das sind auch nur sogenannte Muslime, die haben kein Interesse an Glauben. Wenn sie wirklich an Allah glauben würden, dann wie würden sie all das rechtfertigen, was sie da tun? Wie sie ihre Gräueltaten und ihre Tyrannei rechtfertigen? Das wird häufig gesagt, diese Menschen hier in den westlichen Ländern glauben nicht an Allah. Und es ist unsere Aufgabe, dass wir in diesen Menschen den Glauben an Gott aufblühen lassen und einführen. Wenn wir in Wahrheit mit all unseren Taten uns diesem Buch folgen und diesem Aufruf Folge leisten, den der verheißene Messias zu dem der verheißene Messias uns aufgerufen hat, dann ist das allein genug für das Öffnen der Wege für Tabligh. Es ist immer eine Frage, sagt Hazur, welche Aufmerksamkeit wir dem widmen. Für Tabligh ist die Bedingung Taqwa, die Gottesfurcht. Und jeder Ahmadi ist dazu verpflichtet. Durch das Bayat, durch das Gelübde mit dem verheißenen Messias, Islam, sind wir ein Bündnis eingegangen, in dem wir versprochen haben, eine reine Veränderung, eine Revolution in uns durchzuführen. Und unsere Duas, unsere Gebete werden auch die Möglichkeiten sein, mit dem wir die Menschen zu dem wahren Weg aufrufen können. Außer dem Weg, den der verheißene Messias Islam heute gezeigt hat, gibt es keine andere Form vom Islam, die wirklich wahrhaftig ist. Und so wie wir heute den Aufruf einerseits zu dem Aufruf finden müssen, zu dem der verheißene Messias uns eingeladen hat, ist es notwendig, dass wir die Pflichten unseren Brüdern gegenüber erfüllen und die Pflichten unserer Gesellschaft gegenüber erfüllen. Und dass wir auch unsere Verantwortung dem Land gegenüber erfüllen, das uns ermöglicht hat, Religionsfreiheit auszuüben. Und diese Pflicht kann nur erfüllt werden, wenn wir Tabligh machen und den wahren, schönen Islam den Menschen näher bringen. Und wenn wir die Missverständnisse und Falschinterpretationen in den Köpfen der Menschen bereinigen und ausräumen. Und nur dann wird es zu einer Revolution kommen. Intensivieren Sie Ihre Gebete. Allah zeigt Zeichen, nachdem die Menschen gebetet haben. Viele Arbeiten, die der Mensch so nicht machen kann, die man nicht tun kann, wenn man nur Tabligh macht. Versammeln Sie sich und beten Sie. Und Allah zeigt Ihnen die Zeichen dafür. Und diese Zeichen sind
der Ausgangspunkt für großartige, heilige Revolutionen. Möge Allah das all den Menschen ermöglichen. In diesen Tagen, sagt Hazur, alle Menschen, die an diesem Jalsa teilnehmen, mögen all diejenigen, die ihre Zeit hier verbringen, jeden Tag in Dua verbringen, all ihre Zeit, ihre Gebete mit intensiven Dua verbringen. Nach dem Jumma wird ein Namaz-e-Janaza Raib, ein Totengebet ohne Anwesenheit des Leichnams durchgeführt. Es ist das ist Muqaddam Nasr Ahmad Sahib. Er war der Vorsitzende eines Funds in Pakistan. Am 13. Mai ist er im Alter von 74 Jahren in Pakistan gestorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er hatte seit längerem schon Beschwerden gehabt. Seine Familie kommt aus Gurdaspur. Sein Großvater, Laibaksh Sahib, war der Gefährte des Zweiten Messias gewesen. Und sein Vater ist 1908 an der Hand vom ersten Khalifen Ahmadi geworden. Nasr Sahib ist 1918 in Indien geboren und hat bis BA dort studiert. 1956 hat er gearbeitet in der Sadr Anjuman Ahmadiyya. Er war Mitarbeiter in der Sadr Anjuman Ahmadiyya und war auch verantwortlich für in der Abteilung des Schatzmeisters. Als Vize-Editor wurde er 1990 berufen und von 1993 war er der Vorsitzende des Provident Fund. Über lange Zeit war er auch Mitarbeiter bei dem Büro Jalsa Salana und er war ein pünktlicher Betender. Er war auch in der Zeit seiner Schwäche oder wo er auch krank gewesen ist, sagt Hazur, kenne ich ihn als jemand, der immer wieder in die Moschee gekommen ist, um gemeinsam zu beten. Er war ein sehr liebevoller Mensch, der mit all seinen Partnern und seinen verbundenen Menschen immer sehr lieb umgegangen ist. Er hat vielen Menschen und vielen Kindern aus seiner Wohngegend den Koran unterrichtet. Er war Musi gewesen und hat bereits während seines Lebens die Anteile für das Testament, entsprechend des Testaments auch gezahlt oder übertragen. Möge Allah ihn eine hohe Stellung im Paradies gewähren. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى